Das Fahrzeug macht irgendwie komische Rasselgeräusche im oberen Drehzahlbereich, Seiteoptimierung. Dann haben wir uns eine halbe Stunde über das Fahrzeug unterhalten. Er hat mir so ein bisschen erklärt, dass das so sein kleines Baby ist und er möchte, dass das vernünftig läuft. Und deswegen ist er hier. Wir werden jetzt eine Eingangsmessung machen, inklusive Logdatenaufzeichnung, um erstmal zu gucken, ob wir dieses Rasseln oder Klingeln oder wie er das nannte, widerspiegeln können und zum Zweiten, ob wir sehen können, ob irgendwelche Daten aus dem Ruder laufen. Dann flashe ich das Fahrzeug Serie, also wir spielen den originalen Datenstand wieder auf, machen dann eine Messung, um erstmal eine Basis zu haben und schauen, dass wir den dann einfach sauber programmiert kriegen. Der Kunde ein schöneres Fahrerlebnis durch mehr Leistung hat, aber trotzdem die Daten passen. Und